Herzlich willkommen zu einem neuen Video von German Survive. Heute machen wir ein Lagerfeuer. Heute zeigen wir es euch, wie man das praktisch macht. Theoretisch haben wir es ja euch schon erklärt. So, als erstes nehmen wir dann wieder ein bisschen Birkenrinde. Kleine Äste drüber. Seht schon, die Flammen kommen schon langsam durch diese kleinen Äste. Die fangen sehr schnell an zu brennen. Das leichte Knistern, was kommt natürlich auch ein gutes Zeichen. Es knistert auch schön. So, und jetzt ordentlich mal weiter kleine, schön trockene Äste drauf tun. Immer ein bisschen dicker werden lassen. Ein bisschen dicker immer. Seht ihr schon, wie schnell das so angeht? Diese kleinen Äste. Was denn? Wir müssen Feuer. Wie lange haben wir gebraucht? Wie lange haben wir es gebraucht? Was war die Zeit? 50 Sekunden. Ja, René ist neuer Rekord, ne? Also ihr seht schon die Flammen, wie die jetzt hier schon durchkommen. Die schon sehr, sehr gut. Da ist unsere Familie gerade ein bisschen eingestürzt. Ja, du. Das ist so ein... Ja, ist. Hahaha, danke schön. Zu denen wir alle nicht gehören. Ja? Achso, wenn ihr was... War das so heiß? Dann hältst du drüber aus. Ihr seht, das brennt schon wirklich sehr, sehr, sehr gut. Sehr, sehr gut. Okay, noch nicht sehr, sehr gut, aber die Flammen kommen schon richtig durch. Es ist auch schon richtig heiß. Was ist das? Gib mal ein Messer. Immer ein bisschen dicke Flammen, sind wirklich sehr gut. Die sind auch sehr heiß. Hier, René. Also es geht natürlich auch ohne Pyramidenform, aber... Wie ist denn eigentlich? Pyramidenform ist etwas fürs Auge. Beispiel dafür. Vielleicht auch mal diese Stücke hier auch mal erklären, wie man das Holz so schön spalten kann. Holla. Ne, René? Klar. Die funktioniert richtig gut, ne, René? Ja, auch. Und unsere liebe Zuschauer müssen natürlich auch so ein Messer besitzen. Ja, man Zweifel. Also wenn man das wirklich ein bisschen mehr macht, dann sollte man sich auch ein Messer anschauen. Das ist die Anschaffung auf jeden Fall wert. Schaut euch vielleicht bei Fagumi ein paar Videos an. Die kann ich empfehlen. Ich mache auch etwas öfters zu Waffen, sage ich schon. Zu Messern. Waffen macht er nicht. Weit kommt's noch. Hier fangen wir jetzt langsam an, eine leichte Pyramidenform zu machen. Das Feuer immer weiter rüber zu bekommen. Soll ich mal eine kurze Pause machen? Oder soll ich... Ja, mach ruhig weiter, das dauert nicht so lange. Was genau wir Videos planen, weil wir wollen ja wöchentlich jetzt eins hochladen. Das kann der René ja mal erklären. Was soll ich erklären? Ja, wir wollen jetzt wöchentlich mindestens ein Video hochladen. Okay, sage ich jetzt. Ja, vielleicht sogar manchmal, wenn es los. Also wie ihr jetzt schon sehen könnt, wir haben schon das Feuer relativ gut anbekommen. Ist schon sehr groß.
tun wir mal ein bisschen was rein. Also wenn jemand Tipps hat, wie wir das Feuer noch besser machen können, der kann es dann in unseren Kommentaren schreiben. Posten. Also, aber trotzdem, wir finden das hier schon sehr gut. Die Größe ist auch so relativ okay. Wir können das Feuer natürlich auch noch größer machen. Also jetzt, wenn ihr schon so welche Flammen habt, müsst ihr einfach nur ein paar größere Äste drauf machen. Gerade beim Thema größer machen, da haben wir ja auch schon ein Video gemacht. Genau, den Link findet ihr auch noch in da oben, da wird ihr dann eingeblendet. Den Link findet ihr dann da oben. Der wird dann da eingeblendet zu einem sehr, sehr großen Feuer. Haben wir auch so klein angefangen und dann ist immer weiter ausgebreitet. Mit der Geheimmusik dabei. Ja. Und wir werden jetzt auch in Zukunft versuchen, mindestens ein Video in einer Woche hochzuladen. Vielleicht sogar auch 2. Wenn wir Zeit dafür haben. Wenn wir Zeit dafür haben, ja. Es sind ja Pfingsten, so ein paar mehr Videos.